Treffpunkt des Todes. Scharfschützenest Missionszeit abgelaufen. Zurück. Werde getroffen. Erbitte neue Position. Luftraum ist voll. Kann Aufgabe nicht ausführen. Drohne bereit. Scharfschützenheli im Einsatzgebiet. Scharfschützenüberwachung wird eingerichtet. Einer weniger. Sensoren haben Ziel erfasst. Das Sturmpaket ist da. Ziel wird anvisiert. Roter Nebel. Ziel identifiziert. Greife an. Scharfschütze meldet Abschuss. Verfolge. Die Missionszeit verlängert. Ziel wurde Barrikade kann platziert werden. Greife das gewählte Ziel an. Also Drohne bereit. Ziel ausgeschaltet. Drohne in der Luft und startet Überwachungsoperation. Ziel wirkt feindselig. Mission ausgeführt. Wir verschwinden. Viel Glück down. Drohnenperimeter eingerichtet auf 10.000 Fuß. Ihre Barrikade ist offline. Feind am Boden. Greifen Techniker an. Und bleib unten. Der Supermarkt hat geöffnet. Ruin gesichtet. Barrikade einsatzbereit. Ich kann das hier nicht platzieren. Feindliche Barrikade zerlegt. Der Feind hat ihre Barrikade gestört. Feind am Boden. Wir haben es fast geschafft. Macht den Deckel drauf und erledigt sie. Krieger. Drohne in der Luft. Drohnenenergielevel bei 50%. Komm und hol's dir.
ist in Position. Die Zeit wird knapp. Kämpft, als gäb's kein Morgen. Perfekte Planung, perfekte Ausführung. Gute Arbeit, Black Ops.